Wir haben da ein geiles Ginger-Schöttli. Und das exen wir jetzt Und wir haben dann. Beide noch nie Ginger-Schöttli genommen. Ja. Und wir haben gedacht, wenn wir beide so hot sind, dann wir so einen Ginger-Shot exen. Prost. Prost. Oh mein Gott! Hallo zusammen und herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Ich bin da und nicht alleine. Und zwar bin ich da mit dem Gian Maria. Mit dem Gian Maria Finger. Wir haben gedacht, dass wir mal werden, da gegeneinander antreten. Einfach so. Wir können auch gegeneinander betreten. Tschüss. Und zwar machen wir das mit 9 oder so verschiedenen Challenges. Ja. Wir schauen, wer von uns ist einfach geiler, besser und einfach geiler. Also, ich würde sagen, wir labern gar nicht so viel und fangen doch mal mit dem Video an. Let's go! Au! Das ist voll cool, das machen wir aber High Five. Gut, tschüss. Fangen wir mit der ersten Challenge an. Und zwar haben wir da zwei Wasserflaschen und wir müssen die beide trinken und also innerhalb von einer Minute. Das ist so Kann ich dumm, dass wir erklären. das jetzt machen. Wir sind da im Licht von weiss nicht wie viel Lichter und es wird heiß und am Schluss haben wir Durst. Okay. Oh mein Gott. Hey, was? Hör auf, Mann! Ah, es ist so kalt, das Wasser. Was? Shit. Nein. Oh, shit. Kurz, was gesagt ist, er hat die Flasche weggetrunken. Ich habe nicht mal die Hälfte geschafft. Ey, Bier ist da. Hä, wie schaffst du das? Boah, ich weiß auch nicht. Also okay, ich muss sagen, erste Challenge hast du gewonnen. Krass. Aber es Obwohl hat ich ja vom Mann bin, schluck ich besser. Ja! Die nächste Challenge geht darum, dass wir eine Mathe-Rechnung auflösen müssen. Und zwar die da von der guten alten Mara. Ich bin hure scheiße im Kopfrechnen. Wirklich, ich bin richtig scheiße. Wirklich. Aber wir machen einfach, dass bis beide das Ergebnis haben und Also, das, was halt richtig du ist. bist vielleicht scheiße. Ich kann es nicht mal. Nein. Los, okay. Was? Also, Nein. fangst du jetzt schon an? Ja. Ah, warte, aber dann machen wir so 3, 2, 1, go. Aha, ja, aber es geht, wir müssen eben warten, bis beide das Ergebnis haben. Ja, aber wir müssen ja gleich, aber ich kann ja nicht, also ich muss ja irgendwie starten mit überlegen, also mit rechnen. Also nicht. Okay, ich mach für dich einen Timer. Du darfst anfangen mit Mann, ich hab gedacht, es gibt irgendwie so ein Fair. Weißt du, so ein wir legen jetzt los. Wir legen jetzt los. Los! Ah, das ist gut schwierig. Eine Ewigkeit später. 95.012. Ich han 96.080 gehabt. 96.080? Oh fuck, ich hab voll falsch gerechnet. Warte, Hä, bin ich 96.080. Ich hab ja voll falsch gerechnet. Hä? Oh fuck, 88! Ja, 9, 88. Ja, 9. Ich Okay. bin ja, oh mein Gott. Ich hab die Zahl gewusst nicht. Also wir sind beide scheiße, aber ich bin besser gewesen. Ja, besser im Scheiße sein. Die nächste Challenge geht darum, dass wir uns in die Augen schauen müssen. Und zwar so lange, bis jemand anfängt zu lachen. Und, also keine Ahnung, einfach so. Oder auch wegschauen, wir können ja beides machen. Ja, genau, dann würde ich sagen. Okay. Leg mal los. Leg mal los! Achtung, fertig, los. Was machst denn du? Geht ja nicht eine halbe Sekunde und du bist... Hey, doch, das ist möglich. Noch einmal. Hä, was, noch einmal gewonnen? Die nächste Challenge geht darum, dass wir einen Timer von 30 Sekunden stellen und dann ganz viel T-Shirts vom Gian Mariah mit anlegen. Und es geht darum, wer mit T-Shirts kann anlegen kann. Und ja, dann. Also jetzt nochmal für alle, die, die nicht mitgekommen sind, was ich erklärt habe. Mitbekommen sind. Wer in 30 Sekunden mehr Tische schafft anziehen. Ja, das haben sie schon gecheckt. 3, 2, 1. Oh fuck, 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 fuck. Fuck, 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 fuck. Schaffst du 30 die Drecks-Challenge? Oh mein Gott. Das ist voraus. Nö! Fertig! Also okay, zählen wir mal, wie viele T-Shirts. Also 1, 2. Wie lange geht das, dass ein T-Shirt? Ja, aber du musst ja alle umkehren nachher. Hä, Bullshit? Bist du richtig rum? Machst du einfach so? 2. 3. Ja, aber dann, hä? Wie machst du das? So? Einfach so. 4. Gut. Okay, aber was machen wir jetzt? Das ist unentschieden. Ja, aber kommen beide einen Punkt. Okay. Die nächste Challenge ist, wer länger kann A sagen. Oder sollen wir I sagen? Weil I steht für Positive Vibes. Wenn man lange ja, I sagt, gibt es gute Laune. Dann, ja. Okay, sagen wir I. Ja, wir machen I. 1, 2, 3. I. Jetzt hat richtig gute Laune. Die nächste Challenge besteht daraus, dass wir beide ein Papier bekommen und dann, wenn wir beide innerhalb von einer Minute etwas zeichnen und die beste Zeichnung gewinnt dann einfach. Grüß uns mit der hat vorgeschlagen, ein Nashorn, also wir zeichnen jetzt innerhalb von einer Minute. Alter, ich weiss ja nicht mal, wie ein Nashorn aussieht. Okay, oh mein Gott, ich weiss nicht, wie, ich kann das nicht. Eine Ewigkeit später. Okay. Ja, gut. Oh mein Gott, nein, ich kann das nicht zeigen. Ja, das kann ich auch nicht zeigen. Wie sieht denn das Nashorn aus? Ich weiß auch nicht, wie das Nashorn aussieht. Shit. Also, kurz. Also, ich zeige euch meine Versuche. Okay. Also, zeig du zuerst deins. Okay, also, das ist kein Nashorn, ich weiß nicht, was ist das? Und die Hinterbeine. Ich weiß nicht, es ist eine Mischung zwischen Bär und Elefant und Schnappel. Also, irgendwas. Okay. Ich habe zuerst mal einen Pinguin gemalt. Dann habe ich das gemalt. Und ja, ich will nur schnell sagen, ich habe eine Begabung, was Zeichnen angeht. Das ist so. Und jetzt kommen wir zum Endprodukt. Das ist das, meine lieben Kollegen und Kolleginnen. Was ein Horn. Oh mein Gott, hast du das Wortspiel gehört? Was ein Horn. Oh shit! Oha, was ein Horn. Das ist was ein Horn. Schreibt Hashtag was ein Horn, ja. Can oder Hashtag was ein Horn, Nati, nicht. La nächste Challenge ist, und zwar ist es die Chubby Bunny Challenge. Und zwar wollte ich mal die wunderbare mal ausführen. Die kennt wahrscheinlich jeder gefühlt. Und zwar geht es darum... Okay. Es geht einfach darum, wer mehr Marshmallows in sein Maul reinstopfen kann. Genau. Legen wir los. Abonniert Nati Style. Okay. Abonniert Nati Style. Das ist so scheiße. Abonniert Nati Style. Abonniert Nati Style. Ich kotze jetzt schon. Ich mag nicht mehr. Zwei. Abonniert Nati Style. Abonniert Nati Style. Abonniert Nati Style. Abonniere Nati Style. Abonniere Nati Style. Das tut schon weh. Abonniere Nati Style. Abonniere Nati Style. Oh, was ist so? Also ich glaube, Er hat gewonnen, weil er hat Ja, 7 die gehabt. Andere ist am Heulen. Ey, wirklich? Oh Alter, Gott. als ob sie gerade einen Deep Throat Oh gemacht Gott, hat. nein, ich hatte so müssen lachen. Wo ist eigentlich- Mit Drama, ey, das ist eigentlich hure geil. Oh. Ey, ist hure geil, sich Marshmallows ins Mund stecken. Also, Leute, wir haben jetzt alle Challenges gemacht. Und zwar statt 3:3. Und der Sieger könnt jetzt ihr entscheiden, welches Ah, jetzt zeig ich. Hashtag Stimmt? Was ein Horn. Ja. Schreibt jetzt #WasEinHorn, Can, #WasEinHorn, Nati. Nati. Dann entscheidet ihr, wer das ganze Video Genau. gewonnen hat. Ja. Mhm. Das war es eigentlich schon gewesen mit unserer Challenge. Schaut doch unbedingt noch bei ihm vorbei, weil das ist ein mega geiles Video geworden. Und er hat sich recht Mühe gegeben und es ist auch mega geil geworden, was ich schon gesagt habe. Ja, genau. Ja, wolltest du kurz sagen, was überhaupt für das Video ist? Also, bei mir haben wir auch ein cooles Video gemacht, und zwar Film versus Realität. Ja. Jetzt stellen wir Szenen dar, wie es vielleicht könnte in der Realität passieren und wie es absolut ist im Film. Genau. Und ja, das ist einfach cool. Geht einfach unbedingt schauen, es ist mega nice geworden und es ist einfach nice geworden und es ist auch lohnenswert, um es anzuschauen. Also geht jetzt mal rüber und abonniert mich bitte auf YouTube, Insta, keine Ahnung was und ihn auch bei der Wand. Aber es ist nicht so lohnenswert wie bei mir jetzt. Aber und! Hörst du etwas? Und! Ja, Glocke sollte ich einfach auch aktivieren. Weil dann verpasst ihr... Dann verpasst ihr kein Video mehr von mir. Schreibt in den Kommentaren #WasEinHorn, wer gewonnen hat, Can oder Nati. Und dann... Wenn ihr findet, wir haben beide gewonnen. Dann schreibt ihr einfach #Fingerstyle! Oh shit! Ihr wisst, was zu tun ist. Dann würde ich sagen, sehen wir uns am nächsten Sonntag wieder. Tschüss!